Rebonjour à tous. Oui, nous sommes réunis pour débattre. Attendez, je vais poser ça quand même. Pour débattre de l'un des sujets les plus prometteurs du moment. Il s'agit de l'hydrogène. Peut-il constituer une alternative en matière d'énergie pour l'Europe de demain? C'est la question à laquelle nous allons essayer de répondre aujourd'hui. Autour de 4 invités. Sandra, peut-être je vous invite à venir sur scène. Yves Andrès. Nous avons 2 invités sur place et 2 invités à distance qui vont certainement apparaître ici. Bonjour. Morgen. Morgen. Asseyez-vous, oui, asseyez-vous. Bonjour à tous. Karine Boisseau-Rousseau, vous êtes vice-présidente chez Total Energy en charge des mobilités et du marketing. Martin Daum, vous êtes PDG de Daimler Truck, donc nous allons vraiment avoir des perspectives très différentes. Yves Andrès, excusez-moi, vous êtes vice-président chez Faurecia, également en charge des nouvelles mobilités. Et Sandra, vous êtes membre du FDP, le Parti libéral allemand. Vous avez pris partie prenante activement à la négociation du nouveau contrat de coalition. Vous avez notamment bûché sur la partie climat et énergie. Donc vraiment, là, on est au cœur de l'actualité. Merci d'être là aujourd'hui. Donc l'hydrogène brasse des milliards d'euros dans de nombreux pays, en Europe, en France, en Allemagne. On sait que ça peut constituer une clé essentielle de la transition énergétique. D'ores et déjà, je vais m'asseoir avec vous. J'aimerais savoir ce que chacune de vos entreprises porte comme projet en matière d'hydrogène. Peut-être commencer avec vous, Yves. Qu'est-ce qui vous mobilise tous les jours au quotidien chez Faurecia? Ja, sicherlich. Vielen Dank schon mal für die Einladung heute und Grüße auch an die Panel-Teilnehmer, die heute nicht auf der Bühne sind. Ein hybrides Hallo. Wir arbeiten als Faurecia Clean Mobility bereits schon seit über 5 Jahren an einer Technologie-Fahrplan und einem Wasserstoff-Fahrplan. Wir haben heute, decken wir ca. 75% des Wasserstoffantriebs, das heißt die Brennstoffzelle und die Wasserstofftanksysteme. Das decken wir heute ab mit unserem eigenen Unternehmen und mit einem Tochterunternehmen Symbio, was ein Joint Venture ist mit der Firma Michelin. Wasserstoff ist heute bei uns schon eine Realität. Wir haben bereits ein halbes Dutzend Projekte, welche in Serie sind oder gerade im Anlauf. Wir haben 3 Werke, welche wir in Europa und in Asien heute schon betreiben. Ein weiteres Werk in unserem Joint Venture Unternehmen und werden noch vor Ende dieses Jahres ein weiteres Werk eröffnen für Brennstoffzellensysteme, welches in Frankreich sein wird und eine Kapazität bereits in 2025 von 50.000 Einheiten, also 50.000 Brennstoffzellensysteme pro Jahr ermöglichen wird. Das heißt, es ist heute schon eine Realität. Es sind heute schon internationale Verträge. Die Wasserstoffmobilität hat bereits angefangen. Wie sieht es aber perspektivisch aus? Das ist natürlich auch die Frage, wo wir hingehen wollen. Wir sehen bis 2030 einen Markt, der ungefähr 17 Milliarden Euro ausmachen wird für uns. Davon, der ist begründet durch natürlich 2 Millionen Fahrzeuge, die wir sehen im Bereich der Pkw und Leichtnutzfahrzeuge, natürlich global gesehen. Und 500.000 Fahrzeuge im Bereich der Schwerlasttransporte, Nutzfahrzeuge und im Offroad-Segment. Das ist also natürlich ein sehr interessanter Markt, wovon wir uns ein Kuchenstück erwarten von 3,5 Milliarden Euro. Wenn wir uns das anschauen, werden wir das nicht ohne Innovation schaffen. Das heißt, es werden weitere Schritte vorangehen. Wir planen heute schon 3 weitere Entwicklungsschritte, die jetzt schon in Arbeit sind. Und natürlich wird es auch hier Vernetzung, wir haben vorhin das Thema Digitalisierung angesprochen, auch hier intelligente Systeme, die vernetzt sind, die Sicherheit erhöhen werden, aber auch neue Geschäftsmodelle eröffnen werden. Also es ist schon eine Realität und wir sind absolut sicher, dass das, was wir vor 5 Jahren angefangen haben, auf dem richtigen Weg ist. Merci beaucoup. Nous allons approfondir ces sujets tout à l'heure. Karine, vous avez des projets extrêmement différents de Faurecia chez Total Energy. Est-ce que vous pouvez nous dire un petit peu de quoi il retourne? Oui, bien sûr, Lucie. Bonjour à tous. Eh bien, tout d'abord, je veux dire, chez Total Energy, nous sommes convaincus que l'hydrogène aura un rôle majeur dans la transition énergétique. Et pour ça, nous développons véritablement tout un panel de projets
Je vais dire que tout d'abord, nous travaillons à la décarbonation de nos propres sites. Nos raffineries européennes aujourd'hui sont à la fois productrices et consommatrices d'hydrogène, produit à partir du gaz naturel, donc hydrogène gris, et nous nous sommes fixé l'objectif de les décarboner d'ici 2030. C'est ce qu'on fait par exemple sur notre site de notre raffinerie de Normandie, où on travaille en partenariat avec d'autres industriels comme Air Liquide pour voilà, utiliser et tester des solutions de capture de carbone. C'est quelque chose qui nous permet ensuite de développer des compétences pour pouvoir aussi apporter ce même type de solution à nos clients industriels. Mais nous travaillons aussi sur le développement de l'hydrogène vert, parce qu'effectivement, Yves parlait tout à l'heure d'innovation. On pense que voilà, l'hydrogène gris est la capture de carbone et la séquestration de carbone sera une solution de transition, mais à terme, nous investissons beaucoup aussi dans la production d'hydrogène décarboné. Et donc, en particulier, nous avons lancé un projet à notre raffinerie de la Mède en France, projet de construction d'un électrolyseur de 40 MW alimenté par des fermes solaires de plus de 100 MW pour fournir et produire 5 tonnes par jour d'hydrogène vert. Et tout ça en partenariat avec Engie. Mais le vrai sujet de l'hydrogène, c'est que certes, c'est une molécule prometteuse pour la transition énergétique, mais son plus grand défi aujourd'hui, c'est son coût. Et pour ça, il faut en fait créer la demande, ce qui ne va pas de soi, et il faut changer d'échelle en termes de demande de marché hydrogène et aller au-delà de la demande industrielle qui existe aujourd'hui. Donc, je veux dire, c'est le troisième volet de ce sur quoi nous travaillons aujourd'hui. Nous travaillons à développer le marché et les usages de l'hydrogène, en particulier le secteur de la mobilité. Nous pensons qu'il y a un vrai potentiel dans le transport routier de marchandises et on travaille à développer les écosystèmes, les partenariats, les infrastructures de distribution d'hydrogène. Et nous venons par exemple de signer un accord de collaboration avec Daimler Truck à ce sujet. Voilà. Ça tombe très bien. Nous savons que l'hydrogène sera particulièrement adapté aux véhicules lourds et notamment aux camions. Martine, vous êtes donc pleinement engagée, j'imagine, dans cette révolution. Est-ce qu'il faut imaginer que les camions soient un jour totalement alimentés à l'hydrogène? Où en êtes-vous de cette transition énergétique chez Daimler? Also zunächst mal kann man sich das nicht nur vorstellen, sondern das wird genauso werden, dass wir anfangen zur Mitte dieser Dekade bis zu 2040 zu 100% zunächst mal auf elektrisch angetriebene Nutzfahrzeuge umstellen werden. Das wird teilweise über batterieelektrische Angebote gehen, wo aus dem Stromnetz direkt die Batterie geladen wird und dann der LKW angetrieben wird. Aber es wird auch, und ganz wichtig, mit Brennstoffzelle angetriebene Fahrzeuge sein. Wie viel Anteil beide Fahrzeuge haben werden, hängt von vielen Faktoren ab, die wir heute noch nicht bestimmen können. Beides wird seine Berechtigung haben. Und deshalb setzen wir bei Daimler Truck auf beide Antriebsformen. Wir haben batterieelektrische LKWs auf den Markt gebracht und wir fahren im Augenblick auch die ersten Wasserstoff-LKWs als Testfahrzeuge bei uns in unserem Fuhrpark. Daimler hat eine sehr lange Tradition, wenn es um die Brennstoffzelle geht. Ich kann mich erinnern, 1996 haben wir damals angefangen. Wir hatten vor 10, 15 Jahren eine ganze Menge Busse im Verkehr. Die Technologie hat sich nie durchgesetzt, weil eben die Infrastruktur gefehlt hat, die Infrastruktur des Angebots an Wasserstoff. Und deshalb ist neben dem Angebot der Industrie, wo es ein ganz klares Bekenntnis von uns gibt, ist es ganz wichtig, dass wir eine flächendeckende europäische Infrastruktur haben. Und zwar auf Dauer. Im Übergang ist jeder Art von Wasserstoff gut möglich, aber auf Dauer muss es grüner Wasserstoff sein, weil wenn wir die CO2 eingrenzen wollen, dann muss auch der Wasserstoff CO2-frei sein. Und dann ist für unsere Kunden natürlich auch immer wichtig, was wir nennen TCO-Parität, Total Cost of Ownership. Was kostet es? Und da ist der Wasserstoff natürlich im Wettbewerb mit dem Diesel auf der einen Seite, aber viel wichtiger mit dem elektrischen Strom aus der Steckdose auf der anderen Seite. Es wird also eine Anforderung aus Infrastruktur und Preisposition des Wasserstoffs sein, damit sich die Technologie durchsetzt. Um ein klares Signal zu geben, danke auch
Frau Bassi, Richtung Total, haben wir uns ja deshalb in Europa mit Volvo zusammengetan. Wir beide, die Volvo Group und Mercedes LKW, haben in Europa etwa einen 50-prozentigen Marktanteil, wollten damit ein ganz klares Zeichen auch an die Infrastrukturindustrie setzen, dass wir es ernst meinen und dass es sich lohnt, in diesen Bereich zu investieren. Weil wenn wir dann mal auf Wasserstoff umstellen und gehen wir mal von aus, Wasserstoff wäre hätte die Kostenparität und hätten wir die Infrastruktur, dann können wir jedes Jahr 20.000, 30.000 LKWs, die dann einen gewaltigen Bedarf an Wasserstoff haben, auf den Markt werfen und der muss dann auch befriedigt werden. Merci Martine. Sandra, donc comme je le disais, vous avez participé activement à la négociation du nouveau contrat de coalition. Je ne suis pas certaine que tout le monde ait lu le texte dans son intégralité. Est-ce que vous pouvez détailler un petit peu quelles sont les nouvelles ambitions de la coalition allemande en matière de transition énergétique et notamment d'hydrogène? Sehr gerne. Ich glaube, viele Punkte sind jetzt von meinen Vorrednern schon angesprochen worden. Und zwar ganz, ganz wichtig ist einfach, dass wir uns erstmal überlegt haben, wie bekommen wir diesen Hochlauf hin? Wie kreiert man einen Markt? Wie kreiert man die Infrastruktur? Weil für die Unternehmen ist eins ganz wichtig, zum einen der Preis, der sich eben über den Markt bildet, aber auch die Absicherung von Investitionen, aber eben auch die Verfügbarkeit, was die Infrastruktur angeht. Und insofern waren das, ich sag mal so, die Stellschrauben oder die Eckpunkte, wo wir gesagt haben, da müssen wir drauf aufbauen. Wir haben die nationale Wasserstoffstrategie bereits, auf der man sehr gut aufbauen kann. Aber ganz wichtig ist natürlich auch der Blick nach Europa, weil alleine, ich glaube, da sind wir uns auch alle einig, wir werden hier keinen nationalen Alleingang hinbekommen, sondern es geht eben nur im Verbund, es geht nur europäisch, am besten natürlich dann auch global, wenn man schaut, wie kann man aus Drittländern später auch die enormen Mengen an Wasserstoff, die wir brauchen, importieren. Und ja, das waren so ein bisschen die Stellpunkte und es sind natürlich riesengroße Aufgaben, die da vor uns liegen. Ich will jetzt zum Beispiel nur mal beim Thema Infrastruktur ganz wichtig, wie bekommen wir dieses Wasserstoff-Backbone hin? Ja, wir müssen sehen, dass wir integrierte Netzplanung betreiben mit unseren Nachbarländern auf europäischer Ebene. Wir brauchen einheitliche Definitionen für ein Handelssystem, in dem wir europaweit klimaneutrale Gase handeln können. Und da sage ich nur mal das Stichwort einheitliche Herkunftsnachweise zum Beispiel, dass die Vergleichbarkeit da ist. Thema übermäßige oder diese Mengen an Wasserstoff, die wir brauchen, parallel zu einer europäischen Initiative, müssen wir schon auch perspektivisch schauen, wie kriegen wir Drittländer mit eingebunden, wie kann man heute schon Kapazitäten im Ausland außereuropäisch aufbauen und natürlich auch, wie bekommt man einen Hochlauf hin? Nur mit grünem Wasserstoff werden wir es am Anfang sehr wahrscheinlich nicht schaffen. Wir brauchen eben auch die Möglichkeiten, zum Beispiel blauen Wasserstoff aus Dampf, türkisen Wasserstoff aus Methan, Pyrolyse ebenfalls mit reinzubekommen, um einfach diese Mengen der Verfügbarkeit hinzubekommen. Elektrolyseure-Leistung, sehr ambitioniert von uns gewählt, mit 10 Gigawatt, den sich die Grünen gewünscht haben. Wir schauen, dass wir das hinbekommen, ist natürlich eine Hausnummer, aber ich glaube alleine die Tatsache, wenn man das als Endziel vor Augen hat und man macht einen relativ exzessiven Aufbau, dann werden wir da schon was hinbekommen. Und wie gesagt, nochmal, wir brauchen im Prinzip verlässliche Rahmenbedingungen für die Industrie, dass sich die Investitionen lohnen und dass eben auch perspektivisch Planbarkeit und Planungssicherheit da ist. Merci Sandra. Je poursuis un petit peu avec vous. Je crois que l'Allemagne a l'ambition de devenir le leader mondial de l'hydrogène vert. On sait que l'Allemagne n'est pas une puissance nucléaire. Alors vous avez parlé d'hydrogène turquoise. Mais est-ce qu'il est possible d'atteindre cet objectif de devenir le leader mondial de l'hydrogène vert à partir des seules énergies renouvelables? Es ist zumindest, muss man eine Vision haben und die werden wir auch verfolgen. Und ich denke, man muss sehr pragmatisch auch schauen, dass man jetzt die Themen, die einem wichtig sind, und wir sehen eben für uns im Gegensatz zu Frankreich, die halt sehr stark auf Atom setzen, die Zukunft im Bereich Wasserstoff. Und dann muss man schauen, dass wir diesen enormen Bedarf an Energie, den wir haben werden durch die Transformation, dass wir den auch gedeckt bekommen. Und gut, ich sag mal, ich war schon immer ein Verfechter des europäischen Energiemarktes. Ich habe dazu auch schon einen
Antrag vor 2 Jahren ins Parlament eingebracht, damals Opposition. Also natürlich nicht gewählt dann, aber ich glaube, wir kriegen es nur gemeinsam hin. Und es wird wahrscheinlich auch Synergien und auch Ergänzungseffekte geben, ganz klar. Aber unsere Strategie ist eindeutig, die grundlastfähigen Energien durch Wasserstoff herzustellen. Merci Sandra. On sait que la concurrence va être féroce. Les Américains et les Chinois développent eux-mêmes leur propre technologie hydrogène. Yves, est-ce que pour rester leader européen, il va falloir créer un ou plusieurs champions européens? Also erstmal für Faurecia sind wir sehr stark in Europa verbunden. Wir haben für unser Europageschäft der Faurecia Clean Mobility haben wir schon seit über einem Jahrzehnt entschieden, 2 Europazentralen zu haben. Einmal in Bavent, das ist in der Region Bourgogne-Franche-Comté, und einmal in Augsburg in Bayern. Wir benötigen immer dieses Duopol, ja, um technologisch voranzukommen, um sicher zu sein, dass wir auch das bestmögliche Netzwerk erreichen, was wir natürlich mit lokalen Partnerschaften, aber auch global uns entsprechend aufstellen. Wie machen wir das? Wir machen das auf der einen Seite natürlich global, indem wir, unser Vorstandsvorsitzender Teil des Boards des Global Hydrogen Council ist. Auf der anderen Seite aber auch lokal, zum Beispiel in Deutschland mit Partnerschaften, da sind wir Teil des Clean Energy Partnership, Teil der nationalen Wasserstofforganisation oder zum Beispiel des Wasserstoffnetzwerks Bayerns. Das sind immer regionale Produkte, regionale Netzwerke, die wir entsprechend betreiben, vorantreiben und aktiv Mitglied sind. Auf der französischen Seite, auch da sind wir Mitglied des Conseil National de l'Hydrogène zum Beispiel oder von France Hydrogène oder auch in enger Zusammenarbeit mit dem IRT Jules Verne in Nantes. Das sind also immer lokale Partnerschaften, die wir benötigen. Wir brauchen beide Netzwerke. Wir wünschen uns natürlich, dass auf europäischer Ebene diese Koordination dazu führt, dass die Netzwerke immer weiter ineinander greifen und die Koordination somit erleichtert wird. Selber benötigen wir aber diese Regionalität, um entsprechend die Kundenbedürfnisse und die Marktbedürfnisse, die anders sind, sicherzustellen. Und ich habe es anfangs gesagt, als Unternehmen sind wir entsprechend aufgestellt, dass unsere Produkte heute schon über diese europäischen Standards auch bereits jetzt schon in den Export gehen. Also diese Achse funktioniert schon, wenn man die Netzwerke entsprechend weiter ausbaut und weiter nutzt. Merci. Karine, je crois que vous avez noué également de nombreux partenariats européens, notamment des partenariats franco-allemands, avec Daimler d'ailleurs. Est-ce que cet axe franco-allemand est primordial dans la constitution de leaders européens et mondiaux? Et puis d'ailleurs, parlez-nous de ce partenariat avec Daimler que vous avez noué. Oui, tout à fait. Merci Lucie. Nous sommes convaincus clairement qu'il faut s'engager dans un effort collectif. Parce que c'est ce qui permettra à la filière hydrogène, en particulier bas carbone, de se développer à la bonne échelle, de manière compétitive, de manière fiable, de manière durable. C'est très clair que l'enjeu, il est énorme et qu'aucune de nos sociétés ne peut à elle-même véritablement s'engager seule et faire un step change. Nous travaillons effectivement de manière très proche avec Daimler, on l'a mentionné tout à l'heure, à l'établissement et au développement d'une infrastructure hydrogène. On regarde voilà, des stations hydrogènes, construction d'un réseau de stations hydrogènes, mais aussi tout ce qui est logistique de fourniture et en particulier d'hydrogène propre. Nous, de notre côté, voilà, lorsqu'on verra que le marché de la mobilité, et en particulier le marché du poids lourd, voilà, si à terme ça devient un marché de masse, en plus de couvrir nos propres besoins d'hydrogène, clairement, on sera aussi en position de producteur. Mais voilà, tout ça, on ne peut pas le faire tout seul. En Allemagne en particulier, nous sommes très engagés dans la coalition Hydrogène Mobilité, par exemple, qui a été créée par un groupement d'industriels et de constructeurs automobiles, incluant Daimler, mais aussi Air Liquide, Hyundai, Linde, OMV et Shell, qui vise à construire et à opérer un réseau de 100 stations hydrogène, par exemple. Excusez-moi, je vous coupe. Très concrètement, combien faudrait-il de stations hydrogène en France, en Allemagne et en Europe pour que cette transition énergétique soit viable?
Nous, on ambitionne de notre côté un réseau de 150 stations hydrogène pour le poids lourd en Europe, par exemple. Voilà, à l'horizon de 2030. C'est pour vous donner un ordre de grandeur. Ensuite, c'est vrai que tout dépendra un petit peu de la vitesse de développement de ce marché et puis jusqu'où l'hydrogène pourra pénétrer dans les différents usages. Mais voilà, donc on pense qu'on ne peut pas faire ça tout seul. On pense aussi qu'il faut s'associer à d'autres industriels, en particulier, par exemple, pour développer un peu des solutions disruptives de production d'hydrogène de masse. C'est ce que nous, de notre côté, on fait, par exemple, en travaillant sur la production d'hydrogène vert à partir d'électricité éolienne. Alors, on fait ça en Écosse, dans les Orcades. On regarde. C'est un projet pour l'instant, mais on regarde comment on peut produire de l'hydrogène à partir d'électricité éolienne. Et là, on est en partenariat avec des consortiums comme le Offshore Wind Power, mais aussi des industriels comme Repsol et Uniper. Je pense que l'enjeu de cet hydrogène pour la transition énergétique, il est à minima national et voire même européen. On participe aussi à des associations, Hydrogène Europe, the German Hydrogen Association, H2 Accelerate dans le poids lourd. Et puis, je vais dire en conclusion, il y a aussi des associations et un effort collaboratif qui est à faire en termes de financement. Parce que voilà, nous sommes en train tous ensemble de construire véritablement une nouvelle infrastructure et ça c'est un effort collectif sur le plan financier aussi et c'est la raison pour laquelle Total Energy a lancé un fonds d'investissement avec Air Liquide, Vinci, d'autres partenaires avec un objectif de 1,5 milliard d'euros pour accélérer la croissance de cet écosystème hydrogène en Europe. Merci Karine. Martine, on l'a évoqué tout à l'heure, le coût de l'hydrogène est pour l'instant un peu rédhibitoire. Alors il y a de l'espoir, on sait que le coût du photovoltaïque avait été divisé par 10 en 10 ans, je crois. Celui des batteries a suivi à peu près la même tendance. Est-ce que l'hydrogène peut connaître une telle chute de coût et à quelle échéance on peut espérer que l'énergie soit suffisamment peu chère pour pouvoir être généralisée et participer pleinement à la transition énergétique ? Ich meine, der große Vorteil von Wasserstoff ist, dass es die Energieform ist, wie ich am besten grüne Energie lagern kann und damit Zeiten überbrücken und noch viel wichtiger grüne Energie transportieren kann. Und ich denke, der große Chance besteht drin, dass wir in Gegenden, wo die Sonne für immer scheint, Katar, Nordaustralien, Nordafrika, wo wir Solarstrom für 1 Cent pro Kilowattstunde herstellen können. Das sind Größenordnungen, die wir hier in Deutschland oder auch in anderen Teilen Westeuropas nicht erreichen können. Dass wir diesen günstigen Solarstrom nehmen, ihn in Wasserstoff umwandeln und dann den Wasserstoff hierher importieren. Ich denke, Wasserstoff ist ganz wichtig, dass sich in Deutschland auch der Gesetzgeber überlegt, welchen Gesamtenergiebedarf an grüner Energie habe ich oder an CO2-freier Energie, machen wir es mal breiter, an CO2-freier Energie habe ich und wie decke ich den künftig ab? Was ist unsere Vision für 2030, aber viel wichtiger, was ist unsere Vision für 2040? Und wenn man das so aufstellt, kommt man nicht umhin, irgendeinen Energieträger zu haben, in dem wir speichern oder transportieren können. Und dann kommt Wasserstoff ins Gespräch. Und deshalb sind wir bullish im Wasserstoffbereich und deshalb gehen wir davon aus, dass mindestens die Hälfte der LKWs mit Wasserstoff ab 2030, also der emissionsfreien LKWs, mit Wasserstoff betrieben werden. Sandra, oui, vous l'évoquiez vous-même tout à l'heure, l'espoir est que certains pays qui disposent de beaucoup de soleil puissent exporter ensuite de l'hydrogène. Quelles sont les infrastructures qu'il va falloir bâtir entre ces pays et l'Allemagne pour que cette nouvelle géopolitique énergétique ait lieu ? Ja, wir müssen uns definitiv Gedanken machen. Also nochmal, wir haben ja die Möglichkeit, bereits jetzt in den Netzen einen gewissen Anteil an Wasserstoff zuzuführen. Also wir sollten auf jeden Fall vermeiden, Doppelstrukturen zu schaffen. Das heißt, wenn wir jetzt anfangen, Netze zu bauen, bitte nicht nochmal eins daneben, sondern versuchen halt integrierte Netzplanung entsprechend zu betreiben. Und dann natürlich, klar, es macht natürlich immer Sinn,
dort Energie zu verbrauchen, wo sie auch hergestellt wird, also die Wege relativ kurz zu halten. Nur es wird uns nicht gelingen, weil wir eben diesen enormen Energiebedarf haben. Und deswegen müssen wir halt sehen, dass wir da entsprechend diese Möglichkeiten gerade der Netze haben, aber eventuell natürlich auch, ich meine, ich denke jetzt mal an E-Fuels, wenn wir die Möglichkeit haben, in Bestand später E-Fuels beizumischen. Ich meine, da werden wir ja jetzt auch nächsten Monat nochmal bei RED 2 dann die entsprechenden Informationen bekommen, dann hätten wir einen enormen Hebel, dass wir in Verbrennungsmotoren oder in Heizungsanlagen, weil auch der Wärmebereich darf, glaube ich, nicht vernachlässigt werden, einen enormen Hebel dort anzusetzen. Ja? Und wenn wir da, wie gesagt, preisgünstig und zu halbwegs vernünftigen Preisen eben diese Energie zur Verfügung stellen können, dann wären wir einen sehr schnellen Schritt weiter. Das wäre so der Wunsch, der da wäre. Ja, ansonsten glaube ich, der Wille ist da. Jules Verne hat es ja schon vor knapp 200 Jahren oder was gesagt, dass es irgendwann kommen sieht. Es waren ja mehrfach die Anläufe auch da. Jetzt haben wir es endlich geschafft, dass wir, glaube ich, hier wirklich vor einem Durchbruch stehen, wo die Industrie will, wo der Staat will, wo ganz viele Projekte auf dem Weg sind. Und ich denke, dass dieser Durchbruch diesmal 100%ig gelingen wird und nicht wieder wie in den vergangenen Jahrzehnten in der Schublade verschwindet. Dafür sind wir schon zu weit und dafür ist einfach auch das Potenzial zu groß. Est-ce que vous avez déjà entamé des discussions avec ces pays très ensoleillés pour commencer à bâtir des infrastructures ou est-ce que c'est prématuré? Ja, gut, ich jetzt persönlich ja noch nicht. Wir hatten die Erfahrung. Personnellement mit l'Allemagne, pardon. Wir hatten ja die Erfahrung, die jetzt leider nicht so gut ausgegangen ist in Nordafrika mit Desertec, aber ich glaube, deswegen sollte man sich nicht entmutigen lassen und auf jeden Fall wieder nach vorne schauen. Und es ist ganz wichtig, dass wir diesen Schritt auch parallel gehen, dass wir zum einen den Hochlauf im eigenen Land, in Europa, aber eben auch bitte in Drittländern machen, weil der Energiebedarf wird riesig sein und alleine werden wir es nicht hinbekommen. Merci Sandra. Yves, au-delà des questions de coûts et d'infrastructures, quels sont les freins qu'il faut lever à l'échelle européenne pour donner toutes ces chances à l'hydrogène européen? Also vielleicht noch mal kurz zum Thema der Kosten, weil ich glaube, das Ziel ist für uns klar. Wir haben vorhin das Potenzial angesprochen, als Energieträger ist natürlich Wasserstoff prädestiniert für eine erfolgreiche Transformation und Dekarbonisierung der kompletten Industrie. Vielleicht um das zu veranschaulichen bei uns, es geht darum, die Kosten für die Brennstoffzelle um einen Faktor 6 zu reduzieren innerhalb der nächsten Dekade und im Bereich der Wasserstofftanksysteme um einen Faktor 4. Da geht es also um Innovation. Innovation bedeutet auch Partnerschaften, bedeutet auch staatliche Unterstützung. Wir haben über 20 verschiedene Vorentwicklungsprojekten mit Kunden und Innovationsprojekte, die wir natürlich auch mit staatlicher Unterstützung vorantreiben, um die nächsten Generationen der Wasserstofftanks und der nächsten Generation der Brennstoffzellen voranzutreiben. Übrigens auch 3 Projekte, auch mit der Firma Air Liquide zum Thema Flüssigwasserstoff, wo es natürlich auch hier um komplett andere Anwendungsfälle geht. Also das heißt, das Thema Innovation ist sicherlich da, wo das Netzwerk zwischen Industrie und den Staaten sehr stark sein muss. Selber geht es natürlich auch bei uns darum, die Industrialisierung voranzutreiben, die Digitalisierung voranzutreiben. Da wird es darum gehen, wie es so schön heißt, Werke zu eröffnen, Investitionen zu tätigen. Ich habe ja schon unsere Werke angesprochen. Das ist natürlich etwas, was ein Risiko ist, was man aber jetzt vorantreiben muss, damit man in Zukunft auch erfolgreich ist und das Ganze skalieren kann. Das sind also die 3 Hebel, um die es geht und wo natürlich entsprechend bei der Skalierung ist die Industrie gefragt. Bei der Innovation und bei der Industrialisierung müssen wir Hand in Hand arbeiten mit industriellen Partnern, aber auch mit der öffentlichen Hand. Merci Yves. Évidemment, si l'un ou l'une d'entre vous a des questions, n'hésitez pas à prendre la parole ou à m'en informer. Je serais ravie que la salle participe. Karine, vous évoquiez tout à l'heure ce projet important en Norvège. Hein, vous développez des puits de carbone
voilà, décarboner l'industrie. Est-ce que vous pensez que ces puits peuvent absorber une grosse partie du CO2 émis lors de la production d'hydrogène? Je crois qu'on en avait parlé la semaine dernière, hein, 94% de l'hydrogène produit dans le monde est produit à partir d'énergie fossile. Donc c'est un immense enjeu quand même. Karine, je crois qu'on ne vous entend pas. Merci, effectivement. C'est vrai que l'enjeu aujourd'hui de la décarbonation de l'hydrogène, il est significatif, hein. Plus de 90% de l'utilisation d'hydrogène aujourd'hui va dans l'industrie et une très grande partie est utilisée dans les raffineries ou même pour la production d'ammoniac. On parlait des enjeux de développer d'autres usages comme la mobilité, mais c'est vrai que le marché aujourd'hui est très industriel. C'est d'ailleurs un axe sur lequel Total Energy travaille, en particulier pour développer des solutions de décarbonation pour nos clients. Nous sommes en partenariat avec d'autres clients industriels. J'ai un exemple là en Normandie. On vient d'annoncer une collaboration avec les acteurs de la région, avec Borealis, Esso, Yara, pour finalement aider l'industrie à identifier comment dans leurs procédés on peut ensemble collectivement récupérer le CO2, procédés qui sont entre autres des procédés de production d'hydrogène, hein, parce que chacun a sa production elle-même, pour pouvoir ensuite le transporter, le stocker à grande échelle, avec des projets qui considèrent jusqu'à un stockage final en mer du Nord. Voilà, donc effectivement, ces projets de capture sont essentiels pour aider à la conversion du marché et puis pour aider finalement à se mettre en place un équilibre. On parlait du prix qui est très important. L'hydrogène vert tel qu'il est produit aujourd'hui, il est quand même 3-4 fois plus cher que l'hydrogène gris. Donc, pour faire démarrer tout ça, décoller tout ça, il faut aussi utiliser les infrastructures existantes et les optimiser. Voilà, on travaille à ça. Et je renouvellerai la question que je posais à Yves. Quels sont les freins, selon vous, qui doivent être levés dans les prochaines années pour que l'hydrogène prenne sa pleine part dans la transition énergétique? Je pense que, je suis très alignée avec ce que Yves disait. Je pense qu'il faut continuer l'effort collectif pour rendre cet hydrogène abordable et fiable. C'est vrai que l'énergie d'aujourd'hui, elle est quand même quelque part disponible de manière fiable pour tout le monde. Et l'enjeu pour nous, c'est de collectivement pouvoir faire la même chose sur l'hydrogène. Il faut que cet hydrogène soit propre, donc il va falloir accélérer la production d'énergie renouvelable aussi, pouvoir produire plus d'hydrogène vert. Total s'investit beaucoup là-dedans. Nous voulons faire partie des 5 premiers producteurs d'énergie renouvelable d'ici 2030 pour pouvoir vraiment faire le step change et changer d'échelle. Voilà. Après, on a parlé de soutenir la demande, de toutes les politiques publiques qui peuvent inciter à ça. Très bien. Martine, pardon de renouveler ma question à vous-même aussi. Quels sont les freins qui doivent être levés en priorité pour que Daimler puisse pleinement prendre le virage de l'hydrogène? Zunächst mal bringen wir uns voll ein und das sehen wir schon primär zunächst mal als unsere Verantwortung. Wir sind mit Abstand Marktführer beim schweren Lkw und wir wollen das bleiben und brauchen deshalb diese Antriebsform. Die Infrastruktur wird die große Herausforderung werden. Deshalb sind wir auch sehr unterstützend unterwegs. Deshalb sind Partnerschaften wie mit Total für uns auch ganz wichtig. Ich denke, ein Thema ist, es gibt immer wieder Projekte, die gefördert werden. Und wenn ich dann die Geschwindigkeit, mit der wir die Transformation angehen müssen und die Geschwindigkeit vergleichen, mit der Förderanträge bearbeitet werden und freigegeben werden, dann passen die beiden nicht ganz zusammen. Also meine dringende Bitte an die Politik ist, wenn wir uns einig sind, dass das ein förderungswürdiges Projekt ist, dann müssten die Prozesse deutlich beschleunigt werden. Wir wollen alles von unserer Seite tun, um diese Beschleunigung durchzubringen, aber wir brauchen auch Unterstützung auf der anderen Seite. Très bien. Merci à tous. Je vois que le temps passe à une vitesse folle. Merci à tous pour ces débats. C'était très riche. Nous allons parler. Oui, bien sûr, Sandra, on vous écoute.
Weil ich habe das schon auch als Appell nochmal an die Politik verstanden, was Martin und Karin gerade gesagt haben. Also wir haben das auf dem Schirm. Wir haben uns ja auch dazu committed, die Genehmigungsverfahren mindestens zu halbieren. Das ist ein Megaprojekt, also die Beschleunigung in Genehmigungsverfahren hineinzubringen. Ich glaube, das ist schon mal eine Riesenhausnummer, wenn uns das gelingt. Und da gehe ich jetzt mal fest von aus, weil das unser Ziel ist und es ist der Dreh- und Angelpunkt von allem. Und ich rede jetzt nicht nur von Wasserstoffinfrastruktur. Wir müssen überall schneller werden, sei es bei Straßenprojekten, sei es beim Ausbau der Erneuerbaren. Wir haben 80% Ausbau Erneuerbare festgeschrieben. Auch dafür brauchen wir jetzt richtig Gas, damit wir das hinbekommen in dem kurzen Zeitraum. Und auch die Bearbeitung von Förderanträgen. Ich höre es immer wieder, also auch nicht nur im Wasserstoffbereich. Ich denke, es ist adressiert und es ist verstanden. Très bien, on refera le point dans un an dans ce cas-là.